love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Every soldier right? Good question. We have lost many men around this area and we have been tasked to find out. So this is still a captured area. Are we getting into fights with the enemy? We have lost contact with our troops in this area, but some of them might still be around. So be careful. If you see or hear anything, get in cover first. We don't want to get lost or shot like all the other soldiers. Wir bestätigen! Verstanden! Wir machen das. Zu Befehl! Ja! Jawohl! Pack 38 bereit. Verstanden! Jawohl! Verstanden. Beschützen! Ja. Wir sind dabei! Erst schießen, danach nicht mehr fragen. Tötet sie! Ich will, dass ihr endlich schießt! Ich gebe Deckung, mein Freund! Für das Vaterland! Sofort! Nie Bereit machen zum Angriff! Bleibt dabei in Bewegung! Sie haben ihn getroffen! Richtig. Bewegung! Jawohl! Lassen Sie die Flammen spüren! Für das Vaterland!
Гасите их! Leg eine Falle! Koordiniertes Sperrfeuer! Auf das Ziel feuern! Feuer! Aus dem Weg! Es ist ausdruckslos! Rückzug! Fackelt hier alles ab! Feuer einstellen! Let's wait for our reinforcements before we attack the hill. Ja. Fürs Vaterland! Was für ein jämmerlicher Tod! Immer! Zeigen wir es ihnen, Schützen! Nehmt sie unter Feuer! Nehmt sie unter Feuer! Вы за это заплатите, козлы! Verstanden! Ihre Befehle? Geht klar. Bestätigt! Wir sind erledigt! Wir werden weitergehen! Товарищи, стойте до конца! Jawohl! За Родину! Unser Recht! Da draußen will es noch verziehen! So langsam bin ich hier! Kurze Feuerstöße! Wir werden von Panzern angegriffen! Огонь на подавление! Verstanden! Умрем за Родину! Держаться до подхода подкрепления! Bestätigt! Sicher, das Gebäude! In Deckung! Halt! Bereit, Pioniere! Feuer!
Geräubau! Right, we have captured the hill, but still, I never thought that there would be so many Russians. We still have to get in contact with the Hauptmann. So let's go back to the woods in the south. Alright, let's move, Kameraden. Bewegung! Ich werde dich! Du wirst nicht technisch! Vorwärts! Einer weniger! Scheiße! Granate! Erst hier! Feuerleutnant! Jawohl! Jawohl, Kommandant! Ihre Befehle? Captured the hill. Now the Belgian more Russians to the northeast. They are defending a large area necessary. We will begin the offensive when our reinforcements are here in the evening. I want you to command this attack. Prepare your men and try to take the house block back. Viel Glück, Kameraden. Jawohl, Herr Hauptmann. Our men will do their best to capture the area without too many casualties on our side. Ja, Herr Kommandant! Alright, Kameraden. Sofort! The Gruppenführer. We will take the house block back. Get your weapons ready. Ja. Sofort! Jawohl!